des Neues greist Tiresias. Ich will es sagen, höre du den Seher. Auch war ich sonst von deinem Sinn nicht ferne, drum steierst du gerad auf mit der Stadt. Erfahren hab ich Nützliches und zeug es. Auf dem alten Stuhle Vögel schauen saß ich, wo vor mir war ein Hafen aller Vögel. Da hört ich unbekannt von denen ein Geschrei, mit üblen Wüten schrien sie und wild und zerrten mit den Klauen sich einander wieder aus. Das merkt ich, denn nicht unverständlich war der Flügel. Kostete die Flamme auf allen zündeten Altären. Aber aus den Opfern leuchtet Hephaistos nicht. Hingegen aus der Asche der Nase Geruch verzehrt. Die Hüfte und raucht und wälzte sich und hoher Zorn ward umhergesät. Und die benetzten Hüften sahen offen aus dem Fett, das sie bedeckte. Und nicht mehr nehmen auf
alle Vögel wohl bedeuten des Geschrei her, denn es hat von toten Menschen Blut das Fell. Zeiget Grobheit an. Zielt ihr auf unser einen? Nicht bin von eurer Art ich ungeschult, nicht in der Seherkunst, nicht. Verkauft bin ich seit langem und betrogen. Zart ist das Elektrum, wenn ihr es wollt, und Gold von Indien. Doch in dem Grabe berget ihr nicht jenen, nicht. Wenn der Donner Vogel zuckend ihn vor Gottes Thron als Speise tragen wollte. Krankheiten nicht des Himmels fürchtet, nicht ein Grab dem Manne. Gott regt kein Mensch an, dieses weiß ich. Es fallen aber Greis Tiresias von Sterblichen auch sehr gewaltige, Wüstenfall, wenn solche Worte sie, die wüst sind, schön aussprechen, Vorteils wegen. Ach, weiß es jemand, ist gesprochen irgend? Was gibt's?
Was sagst du dieses Allgemeine? Um wie viel gilt jetzt mehr Gutmütigkeit als Wohlsein? So viel, denk ich, nicht denken, viel Verlust ist. Und dieser Krankheit aber bist du voll. Ich will dem Sehor schlimm nicht widersprechen. So sprichst du, da du sagst, ich prophezeie fälschlich. Die Seherart liebte nämlich all das Silber. Die Tyrannenart liebt schändlichen Gewinn. Weißt du das weit, Hansen, wozu du redest? Das weiß ich, denn doch nicht erhielt es diese Stadt, du. Ein weiser Sehor bist du, liebest dennoch Unrecht. Aufregen wirst du mich, das, was noch unerschüttert von meinen Gedanken ist, herauszusagen. Erschüttres, nur sprich vorteilswegen nicht. Jetzt noch. Du wirst nicht täuschen, meinen Sinn, das wisse. Wiss aber du. Nicht lange Zeit mehr brütest in eifersüchter Sonne, du von nun an. Denn bald aus deinem Eingeweide zahlst du selber einen Toten für die Toten. Für die, die du von oben warst hinunter und deren Seele schmählich du im Grabe zu wohnen hast gesagt. Da oben einen lieben Schicksallosen, den unbegrabenen und heiligen Toten des Todes Gott, der weder dich noch Obrekete angeht, aber du brauchst so. Freilich, als wir
ein Schütze, sandt ich aus dem Mute des Herzens Pfeile fest. Und ihrer Wärme entgehst du nicht. Zu gewöhnen und besser sein denn nie.